Willkommen in der Minderheit. Willkommen im Hawaii. Immer wollen Sie, dass man mittankst. Wenn du nicht diesen blöden Autounfall gehabt hättest, dann wärst du jetzt längst berühmt als Multimillionär. Aber schau dich um. Hier gehörst du hin. Du bist einer von uns. Aber wenn du in dieser Gesellschaft Taifung oder Kimban heißt, dann hast du nicht viele Optionen. Ich brauche es nicht. Jeder muss irgendwo dazugürfen im Klima. Jeder. Das ist doch echter Stolz. Türkischer Stolz. Es ist nicht so richtig türkisch. Es ist immer so locker und lieb. Das mögen die Deutschen. Entscheide dich endlich zu wem du gehörst, Kimban. Das ist ein Andriff auf unser Volk. Diese Stadt gehört auf uns. Was unterscheidet uns? Das Blut. Was unterscheidet uns? Das Blut. Wir schlagen zurück. Wir schlagen zurück. Wacht auf! Wacht auf! Wacht auf! Wacht auf! Wacht auf! Vielen Dank.